Könnte auch sein. Oder vielleicht das hier. Ja, wenn das so ist. Sobald es mal verkürzt. Trotzdem, irgendwie macht das Ganze überhaupt keinen Sinn. Wer ist das denn der finale Gegner? Ja. Ich glaube, er folgt mir. Sag ich jetzt mal. Du meinst wirklich, du meinst unser Anführer, unser Captain? Mhm. Ja, Ah, das ist Meuterei! Da Und muss da hätte euch viel holen lassen! Das könnte noch zu. Ja, doch, das gehört dazu. Aber funktioniert nicht. Das wenn sie eintreffen, macht sie nicht schlecht Schaden noch, aber Wir halten auch nicht viel aus. Gehört das dazu? Ja, das gehört dazu. Komm an Bord! Ja, ist nicht, ja, okay, ja, vielleicht jetzt so mit der meinte Monolith noch zu tun, aber das ist schon. Also jetzt haben wir sicher noch die Goldchat, also die Goldturm. Ja, ich habe jetzt schnell eine Hauptstadt, Kopfstadt, ja, Kopfstadt vielleicht Magier? Am Schluss, weil Vielleicht wegen dem Magier? Kann er was mit dem Drachen noch was anfangen? Ja. Schauen wir mal, ob er am Schwitzen ist. Ja, okay, die Questreihe Nein. ist ab. Die Questreihe ist ja abgeschlossen von ihr eigentlich. Also, aber es kann ja gleich irgendwie noch. Ja, aber wozu brauchen wir die Knochen? Auch nicht. Oder müssen wir einfach alle fünf Monolithen einfach aktivieren in einer unbestimmten Reihenfolge? Ja, irgendwas mit dem Magier, also mit dem Magier soll es zu haben, oder? Also mit dem Magier da links, ja. Okay. Keine Ahnung. Oder einfach alle mal ankicken. Aha, und glaube ich, habe wirklich die Zwielichtinsel tatsächlich überlebt. Ah, das ist ziemlich beeindruckend. Ah, okay. Das ist alles, was ich sagen, okay. Ja, das ist, tratscht einfach über das Geschehen. Ha, und das war's mit dem. Ah, ihr habt gehört, ja, weiter können, ja. Nein. Geht ja nicht mal so viel. Der Kopfgelder für alle Steckbriefe eingefordert. Jetzt hat sie vielleicht noch wieder etwas? Nein? Ah, glaube ich nicht. Cthulhu, ja. Das ist jetzt nur noch der. Erst, also ja. Wir haben noch einige Rätsel noch zu erledigen, bevor wir kommt. Ich meine, wir haben noch das hier noch. Ja. Mit dem Ich glaube, das wird Stein. Relativ nervig, weil man da wahrscheinlich auf den Warten muss rennen. Und dann natürlich ein Schiff, also dann noch der Fisch. Ich glaube, ein oder zwei Fische fehlen uns noch. Ja, dann mal die Gold. Tor. Wir haben zwei Fische, müssen vier noch fangen. Oder jetzt noch ein. Ja, jedenfalls mal zuerst. Also Goldturm. Also jetzt ist LT und RT angegriffen. Aktuell. Da kann man leider auch nicht weghauen. Ja, die werden wir auch nie weghauen können. Ab der AT-Angriff macht, RT-Angriff macht ja noch einen Spezialschuss dazu. Moment, 2 von 5. Doch noch nicht fertig. Das ist also noch eine. Okay. Es gab die noch Spezial, gerade wenn wir die jetzt zwei. Ich glaube, wir haben Schlüssel Nummer 3, 3 nicht, oder? Das ist noch 3. Okay, zeigt mal, Kumpels, was ihr drauf habt. Hier ist auch eine Notiz. Warum ist nicht alles aus Gold? Alles sollte aus Gold sein. Alles kann aus Gold sein. Meine Welt soll ewig andauern. Stell nur den Käse vor. Fest. Besteht da dieses ganze Tor aus Gold? Ist Gold wirklich für die Ewigkeit? Ja. Oh. Je mehr Gold du hast, desto höher der Schaden. Ah, okay. Ah, rennt da natürlich auch gut. Irgendein mal gut. Das macht zum Beispiel, das haben wir 105.000. Heißt das, wenn ich sage, wenn du 105.000 machst, wir haben jetzt also 300.000, dann machst du das dreifache Schaden wieder. Mhm. Oh. Das heißt, wir haben den letzten noch. Oh. Das sieht böse aus, Watzki. Das sieht nach recht gerne aus, Watzki. Was so denn? Kann hier gar nichts. Hier ist wieder eine Notiz. Die Magie funktioniert. Ich habe sie an Käse getestet. Und jetzt habe ich die goldenen Käse. Schmeckt aber nicht so gut. Okay, ahn mal, was in der Kiste drinnen ist. Und alles mit Magie zu Gold verwandelt? Warum habe ich dann ein schlechtes Gefühl dabei? Ja, doch. Und der hat sich jetzt aber ja, aufgebessert, aber nur Verteidigung Winkel. Aha. Da. Aha. Aha. Wer ist hier Boss? Was? Ja. Perfekt, ja. Okay, das Goldkiste noch angegriffen ist eigentlich fast mal klar gewesen, das hat sich jetzt irgendwie. Aber Ja. So in der Art. Mit seinen Beinen sah er einfach so witzig aus. Hm. Ach, da ist die letzte Notiz. Endlich ist es vollbracht. Jeder, der mir wichtig ist, wird nun in der goldenen Ewigkeit weiterleben. Und bald werde ich auch golden sein. Ist jetzt das der Käse? Die Piraten, die diesen Turm errichtet hat. Das war doch nicht etwa er, oder? Und all diese goldenen Truhen, die wir hier geöffnet haben. Das waren doch nicht etwa seine... Nein, das kann nicht sein. Oder? Kinder. Schild. Der goldene Schild. Bei jedem erfolgreichen Block kriegt es Goldmünzen. Oh. Den goldenen Turm abgeschlossen. Die Katze da im Hintergrund ja geil aus. Gut. Oh, nicht schlecht, ja. Oh, okay. Das haben wir aus dem goldenen Turm auch erledigt. Ist beim übrig. Und dann eben noch. Was bleibt denn noch aus? Ich habe noch ein paar Rätsel. Ja. Stimmt. 73. Wollen wir denn auch alle Truhen noch sammeln? Ich meine, wir haben ja die meisten Truhen schon eingesammelt. Mhm. Ja, ein paar Sachen hat man auch noch offscreen noch machen, wie der Truhe sammeln oder so. Gespeichert hat beim Turm, okay. Ist gut. Cthulhu haben wir jetzt. Wollen wir grad? Ja. Cthulhu, also wirklich hübsch anzusehen. Da haben wir beim ersten Mal schon fast geschafft. Fast also ein bisschen wenig Schaden gemacht, aber jetzt haben wir Qualitätsschaden. Ah ja, okay. Oh, was ist das? Das hat er letztes Mal nicht gemacht. Ja, wenn wir letztes Mal nicht so viel Schaden weg. Ja. Also einfach gut anfahren, jetzt mal drin scheißen. Hey! Zwei, drei Mal, dann hätten wir's. Nicht abschießen. Ne? Uiuiui. Oh, hey! Okay, keine Reifen. Highlight! Hat gerade kurz weg. Naja, das ist jetzt wenn ich ganz abschieße, okay. Hey, ist fahr doch mal! Ui. Jetzt machen wir nochmal das, da kommt die Tentakel nochmals. Ja, ein bisschen mehr Geduld haben, also falls ich es jetzt wirklich schaffe, ein bisschen mehr Geduld haben. Ja, ein bisschen nicht so optimistisch am Anfang. Uiuiuiuiui. Schaden macht ja auch nicht so viel. Wahrscheinlich mit. Ja, aber irgendetwas, was das Schiff wieder. Okay, wir können. Tschüss. Kannst du ist Geschichte! Hey, ja. Reißzahn von Cthulhu! Cthulhu, der Plage des Ozeans, besiegt. Läuft bei uns. Potzblitz, ich weiß nicht, wie wir es geschafft haben, aber Milka wird's gefallen. Machen wir uns auf den Weg zurück nach Port Nurvana und wir bringen die tollen Neuigkeiten, Kumpel. Nochmal Level up. Schöne Kiste mitnehmen. Aha. Die Flammen von Cthulhu. Feuer zusätzlich zielsuchende Feuerball für jede zusätzliche Kanonenkugel ab. Die Kanonenkugel? 75. Wir haben. Ah, nein, Slots haben wir alle schon. Ja, vielleicht. Links. Ja, Das hier? Hat jeder. Habt ihr eigentlich nur vom Spezialschuss? Gegschuss, ja. Naja. Für das wir eh keine wirkliche Gegner. Ah, ja. Ja. Aber wenn wir mit dem Beispiel Das ist abgeben, muss ich jetzt noch was zeigen. Treffende Felsen dort hinten. Wieso steuert zu? Eieiei. Einmal noch mit Freizeit und dann. Ja. Eben, das haben wir es auch schon ersetzt gefunden. Und zwar die Insel hier. Ihr seht ja jetzt, das ist die Kombination für die andere Insel. Das kann man auch übrigens auf der Map nachschauen. Aber warte, wir müssen uns wieder unten rum sehen, weil hinten dran geht's recht. Ja. Das ist eine unsichtbare Mauer. Die ist aber nicht kompliziert. Das hier? Fragen wir einfach, ob sie alle einfach praktisch wissen. Ja, also es leuchtet ja relativ lang, also vielleicht sogar die ganze Zeit, vielleicht muss man nur alle einmal stehen. Ich kann jetzt ein paar Mal an- und abschalten nur oder etwas. Ja, jetzt haben wir das gemacht. Jawohl. Zwei. Vier. Fünf. Oh. Ich habe jetzt hier eine magische Handschuhe. Erhalt zusätzlich Mana, wenn du Feinde angreifst, das ist auch nicht schlecht. Ja. Da kannst du dermaßen die ganze Zauber wirken und alles. Ja. 12 vor 14 aber erst, schätze ich. Also auch da fehlen noch Leute. Ja, okay, und das Licht muss man nachher später eher nochmal an, wenn jetzt gleich jetzt dann. Nein, wir machen jetzt langsam Feierabend, Franzi. Ja. Autsch, autsch. Autsch. Und zwar gehen wir jetzt schnell zu Mama Milka und wir bringen ihr den Zahn. Ja, dann werden wir wahrscheinlich in der nächsten Aufnahme-Session, was man kann zu dem Monolith kurz noch. Auch schnell aktivieren, der ist ja deaktiviert, gut. Falls sie aktiviert bleibt, keine Ahnung. Mal schauen. Eben in der nächsten Aufnahmesession wahrscheinlich fertig werden. Also zumindest mit der Story und allem 100% gesehen. Ob wir da alles 100% abschließen werden, keine Ahnung. Oder sie ist noch etwas. Es ist tatsächlich vollbracht. Dieser niederträchtiges Monster ist wirklich tot. Piraten lügen Tavernenbesitzer nie an. So steht es im Piratenkodex. Was? Du siehst, wie Mama Milka ihre Tränen zurückhält. Nice, immer ne? Diese Bestie hat mich mein Auge gekostet und meine gesamte Crew, meine Familie. Damals waren wir die Milchpiraten. Unsere Freunde haben wir mit frischer Milch verwöhnt und unsere Feinde mit verdorbener. Aber Cthulhu hat dem ein jähes Ende bereitet. Ich war die einzige Überlebende und seitdem bin ich ganz allein. Dieses Monster hat mir meine Familie genommen und ich habe es nur geschafft, ihm einen Fangzahn auszuschlagen. Ich bin nutzlos. Aber du hast doch eine Familie, Ei. Oh. Wir sind für dich da. Ich liebe Milch. Oh, ach, ihr seid echt in Ordnung. Die nächste Runde geht auf mich, ihr faulen Fellknäuel. Ich habe ein Schwein pfeift. Milch. Und was euch beide angeht, ihr habt mir gegeben, wonach sich mein Herz schon so lange gesehnt hat. Ein Abo. Hier solltet eure Durst für den Rest eurer Suche stillen. Oh. Danke. Da. Manchmal findet man das, wonach sich unser Herz sehnt, direkt vor unseren Augen. Genau dafür muss man nur seine Augen öffnen, stimmt's? Die Mama Milka Questreihe abgeschlossen. Das darf ich kurz noch erwähnen, dass die Katze-Piratin-Typ da hinten immer noch sehr verdächtig ist, weil das die einzige ist, die noch irgendwie Raussticht von den allen. Ja, und hier, Was? Hier links auch. Und der, der da oben rumhängt, die Kacke. Der Oktopus, der haben wir schon besiegt, dein Captain. Ja, aber der. Aber jetzt müssen wir kurz mal schauen, was haben wir jetzt eigentlich noch konkret noch nicht geschafft? Gut. Also theoretisch, hier gibt es noch eine Truhe, aber das das könnte jetzt mit dem zusammenhängen. Long Island, nein. Nein. Da war ja auch so eine Dings dabei, da ist nicht die Truhe. Ja, stimmt. Zwillingsinsel abgehakt, abgehakt. Eine Truhe hier, Da eine hier und auch Ja. eine hier. Geht noch. So viel ist nicht, aber es kann sich strecken, will sie ja. Moment, aber da ist ja auch quasi eine, links ist doch auch noch quasi eine Truhe, aber es zeigt nicht an. Also, Ja, wir müssen ja noch. Ah, guck mal, hier ist eine 2, 3, 4. Heißt, wir müssen in der Reihenfolge auch noch schlagen. Also man sich vorstellen, ich glaube, das Labyrinth laufen quasi in der Reihenfolge. Du musst vorstellen, Theoretisch, du könntest nach oben rennen, ich renne nach hier. Ja, vielleicht sowas. Und wenn ich dann nach 3 runtergehe, dann gehst du automatisch zu 4 runter, dann geht es am schnellsten. Vielleicht, ja. Vielleicht müssen wir auch mit dem Schiff. Ja, quasi. Ja, doch, könnte eher mit dem Schiff sogar sein. Weil es ist ja, weil mit dem Schiff war es wirklich ein Labyrinth über den Sand zu laufen, ist jetzt ja nicht wirklich ein Labyrinth an sich. Ah, Cthulhu, du bist echt Geschichte. Ja, eben viel ist zwar nicht mehr und trotzdem kann es sich strecken, weil das genau einzelne Kisten sind und wie man so kennt, sind ja immer die letzte Kiste immer die schwerste Kiste zum Holen. Da haben wir alles, da haben wir alles. Soll ich Gold noch? Hey, guck mal, Fatz, ich bin nackt. Soll ich Goldrüstung noch behalten? Eigentlich fast auch nicht mehr unbedingt. Zieh dich mal auch mal aus. Bin mal gespannt, wie es aussieht. Ah, du bist rot. Moment. Das. Nein, dann. Nein. Ich würde das nicht unbedingt anziehen. Verzögert die Zeig. kalte Klammerung des Todes. Einmal testen. Okay, viel Spaß. Aber dann noch. Wenn du nicht auch noch Kopfbedeckung in der Art. Da fällt jedenfalls auch noch eins. Da noch eins. Kopfbedeckung ist hier. Die da. Ah. Ja. Und Waffe? Nein, Waffe hätte keine, glaub. Ein hat's noch. Eine Waffe, eine Büchse und eben noch eine zusätzliche Ausrüstung. Ja, ich glaub, nicht verstanden. Aber ich hab keine Ahnung, was das jetzt genau bitte hat. Wie ist es herausfinden, Fatzki? Ja, wir können auch noch mal im Turm. Haha, nein, ja. Niemand, der mich herausfordern will. Na, da oben. Ob da noch rein vielleicht? Das ist schon noch da. Kämpft doch mal gegen den hier. Kann doch nichts. Warte, ich muss ja, glaub, wahrscheinlich eher Schaden kriegen. Ah, das füllt wieder auf. Was? Das Leben füllt automatisch auf. Hast du gesehen bei mir? Ja, warte mal kurz. Kämpfen wir mal gegen einen stärkeren Gegner. Ja, das fällt jetzt nicht allzu viel, aber du merkst ja, wie da schon, wenn der jetzt auch vielleicht nicht ganz so dumm. Also ich muss jetzt nicht unbedingt, aber jetzt muss ich doch eh nicht unbedingt so. Für den finalen Bosskampf vielleicht auch. Ja, vielleicht schon. Warte, warte. Oh, das ist ein Tisch. Ah ja. Okay, warte mal kurz, Fatzki. Ich gehe mal hier rüber. Es füllt langsam noch und glaube, wenn man es jetzt aufbessert, wird es auch nicht unbedingt schnell auffüllen. Rutsch mal rüber. Allzu intelligent ist der auch nicht, hä? Der ist aus Stein. Das war schon erwartet von ihm. Dass er ein Schneckenrennen gewinnt. Ja, eher Tic-Tac-Toe. Nein, der verliert er doch immer. Nein. Ist das jetzt der letzte Fisch? Hm, was? Keine Ahnung. Ein Stück Papier. Nein, dritte, glaube ich. Einfach suchen, sonst werde ich Papa nie recht machen. Ein Fisch nach dem anderen. Wir haben ihn alle gefangen, ja! Hast du alle gefangen? Ah, Was? hä? Fehlt das noch einer? Yeah, Der alte Kriegskram ist ja auch gegenüber. Das heißt, das müssen wir uns noch einen Fisch suchen. Also gut, das müssen wir schon noch machen, Fatzki, dann aber beim nächsten Mal. Nee. Wer ist viel genannt? Drei. Aha. Das gehört euch. Ja, halt doch. Ah nein. Ich dachte, der, wo wir am Anfang gefangen haben, bei ihm ist. Ja, aber ist noch der Frage, ob es dazu zählt oder nicht. Hier muss ich keinen Telefonanruf machen. Schade. Ja, da geht sich auch noch, müsste ja auch noch, ich weiß man, ob der wie viel es noch gibt? Nein, also. Nee. Also speichern wir hier, Fatzki, dann machen wir Feierabend. Also wir haben jetzt noch einen Fisch vor uns. Und der könnte, das wär, theoretisch war kurz, der war ja hier wegen der ganzen Fallen. Der andere war hier unten. Einer war noch, wo noch? Fast im Labyrinth links, oder? Glaub. Vielleicht hier noch? Ach so, Könnte das sein, in ja. dieser Bucht? Oder hier? Oh, da, warte. Das sieht doch sehr verdächtig aus, ganz rechts. Die Nische dort. Ja, genau das. Mach schnell. Sowas. Könnte auch sein. Wir werden das schon noch finden. Aber erst beim nächsten Mal, Leute. Das war's also jetzt mit diesen piratenhaften Abenteuern. Wir sind schon fast am Ende. Yay. Eigentlich ziemlich kurz im Vergleich. Ja, dafür hat mehr andere Mechaniken drin. Also ich finde es gar nicht so schlimm, dass es vielleicht ein bisschen kürzer gehalten worden ist und nicht so viele Höhlen und bla hat. Gut, das ist jetzt irgendwie sehr komisch da oben übrigens. Wer? Das Wasser, oder glitzert das schon immer so und das fällt mir erst jetzt auf. Das fällt dir erst jetzt auf. Ja. Naja, jedenfalls, ja, aber ich finde es gar nicht so schlimm, dass es kürzer gehalten worden ist und nicht, wie viele Höhlen hat es vorher gegeben? 70, 80, 90, 100, keine Ahnung. Und da hat es eigentlich fast gar keine Höhlen und dafür andere Mechaniken ganz okay. Und wir haben bald, glaub ich, gleiche Spielzeit. Somit danke und fürs Zuschauen. Wir gehen mal zuerst zum Titel. Titel. Die Titelmaus, ne? Kennst du? Wie gesagt, dann liken, kommentieren und dabei bleiben und auch gerne mal beim Mr. Pauseplay vorbeischauen. Er hat auch noch ein paar Videos. Kommt leider momentan gerade nicht mehr, aber. Ja, das überrascht mich auch nicht. Ich bin ja auch ziemlich überarbeitet mit allem, weißt du, ich bin Hochzeitsvorbereitungen, Ja, also kein zusätzlich dann noch die Ausbildung zum Wirtepatent und alles und so weiter und so fort. Umzug findet ja auch im nächsten Monat. Aber es geht nur zum Schauen. Gerne vorbeischauen. Und ciao, Paui. Patzki Latzki, Tschüssikowski. Und raus.